There you go. Okay. All yours. Wir müssen aber eine Seite fertig machen. Ja. Okay. Warte, er steht da oben. Er steht da. Geben wir mal die andere her. Jack, what do you think we should do the next 3 or 4 days? Well, I think we should go to Quiet Lake tomorrow and drive on the Alaska Highway and go to Big Salmon River. How long stay in the lake? Oh, about 3 or 4 days. Yeah. Could be good. Yeah, very good. Good for fishing. Yeah, very good for fishing. Not much people there. No, just us. Okay. Das ist Richthofen Island, kleine Insel und da etwas davor. Das sind wir, ja. Wir kommen also hier zum Quiet Lake auf der South Canal Road, steigen hier etwa in der Mitte des Sees ein, paddeln hier bis ans Ende. Hier ist ein schmaler Kanal, der führt in den Sandy Lake. Dieser heißt deswegen so, weil es ziemlich seicht ist und sandig. Ist der beste Fischsee in dieser Gegend. Vom Sandy Lake geht es dann über einen Kanal in den Big Salmon Lake und hier entspringt dann der Big Salmon. Von hier geht es dann weiter bis in den Yukon. Tja, und dann geht's los. Wir fahren auf dem Alaska Highway und dem staubigen South Canal Road zum östlichen Teil des Quiet Lakes. Wir, das sind Ruthard und Wilhelm aus Franken, Bruno aus Österreich und ich, Danny, aus Hamburg. 2 kanadische Freunde von uns, nämlich Gus und Mike, haben Spaß daran, uns für 3 Tage mit ihrem Motorboot zu begleiten. Und so ist es denn praktisch, dass wir alle gemeinsam die Trucks benutzen können. Lake, where we should go. You go first. We're going to go down the end of the lake there, and in about 2 hours we will hit the stream between it and Sandy Lake. So you go first, and we'll follow with the canoes. Yep, sounds good. Are we towing them? No, they can work. And you wait for us on the end of the lake. Yep. Okay. Sails and ride the wind.
Paddeln, besonders mit Gegenwind, ist nicht jedermanns Sache. Gus und Mikes Motorboot am fernen Ufer zeigt uns den Weg zu unserem heutigen Lagerplatz. Nothing. A lot of nothing. Well, tomorrow we have to go down the We lake. have to go to Sandy Lake tomorrow. And catch Shall some we go fish there? What kind of fishes? into Big Salmon Lake. What kind of fishes? We catch some trout about Trout. 3 or 4 pounds. How big? 3 or 4 pounds, about this big. Mhm. If I lie, I say this big. The dog eat 2 and I eat 1. Yeah. But in the book I tell you that after the North Fork you have to be careful. I know there are many rocks and No, I show you on the map, the new map. It's very different in the last 2 years why? because the river changed, totally changed direction. After Illusion Creek, okay? You got a pencil? Nope. Okay. After Illusion Creek, this corner I think straighten out. Yeah. Or this corner straighten out. Yeah. And there's very, very bad rapids. Yeah. Yeah, last 2 years, many people. Right. Yeah, so once you leave the North Fork, Yeah. you be careful because I think it is just past Illusion Creek. It's right, the river straighten out, Mhm. right? Yeah. And in the book I mark it. I mark the spot. Yep. And it's very dangerous. So you have to line. The professional guides say you stop first and you look. Yeah. You know, So we do. you stop because it's very bad. But Past years ago, here. Yeah, Here. it's still. Yeah. But this much worse. Yeah. Yeah. And the many log jams and it goes straight. Mhm. So you have to be very careful. We stop there. And if you have a can't look. if you can't see around the corner, you stop and you look Okay. first. We're here. No. You no, cannot hear. No. You know, because I talked to 2 Mhm. professional guides and they used about, Yeah, they flipped. yeah. Just they didn't realize it was coming. Mm-hmm. In Alufolie verpackt gart Grayling, zu Deutsch Esche in der Glut, ein hier im Norden häufig vorkommender Edelfisch aus der Familie der Salmoniden. What are you gonna do with the fishes, Gus? Feed them to the dog. Dog loves grayling. Oh, dog loves grayling. Cooked grayling. Cooked grayling. Scaled grayling. Very good for her. This is very good, Razzle. There you go. Then we have to find a new piece of tin foil. That's all, Danny. Have to be
more fast. Well, give I'm him a not chance to get experienced. practice again. Wir haben heute nicht mehr lange zu fahren. Wir brauchen jetzt nur noch den Kanal bis zum Sandy Lake, durch den Sandy Lake und dann bis zum Big Salmon Lake. Das sind ungefähr 1 Stunde, 1,5 Stunden Fahrzeit. Also sehr leicht zu machen. Dort suchen wir einen schönen Lagerplatz. Und jetzt geht's ab. Ready to sail into the wind, heading west to find my reason, longing for something greater than this, and I'm ripe with anticipation. Yeah, I have a good feeling, staring at the starry ceiling. A dream in my heart, yeah, this is just the start. My suitcase is packed and I'm wheeling. I'm on the move, out into the great wide open. Look out, world, here I come. Hoist up my sails and ride the wind. Haben wir echt gefangen. Wollen wir vorfahren? Ja. Ist gut, dass ihr ein Vorfach drauf hattet. Ne? Was habt ihr gefangen? Echt? Zeig mal. Oi, das ist ja ganz schön. Zeig mal von der Seite. Oh, das, Nicht hinter Ruta. das ist ja ein ganz schöner Bursche. Da war alles voll. Also der eine war mindestens 1 Meter lang, nicht, Wilhelm? Ein Kerl, du, da ging und Ich habe ja zu dir gesagt, da war 1/5 unseres Bootes. Du. ich habe ja zu dir gesagt, die haben hier, die sitzen in dem flachen Kraut. Kraut hin, Kraut her. Ich fange sofort einen Hecht, übergebe Ruthard meine Angel und hole die Kamera raus. So wie unser ungefähr. Ja? Dann zieh mal ran. Gib mal schön nach. Wir sehen schon jetzt. Ja. Ja. Das glaubst du ja. Nee, der ist gar nicht so groß hier. Den kannst du ruhig so ranziehen. So groß ist er nicht. So wie eurer vielleicht. Oh, der ist seitlich gehakt, oder nicht? Nee. Gib mal das Kadel her. Das muss ja leider noch sein. Hier ist ja Steine jetzt doch besser drin. Ja, die haben dieselbe Größe. Schau mal hier. Hat am Auge gehackt. Am Auge. Also hat er unten rum gewickelt. Rundherum gewickelt. Ja. Und den. Kann er gar So, nicht jetzt hoch, schön ja. langsam rüberziehen. Der hat ihn ganz schlecht. Ganz langsam dahin. Ganz langsam weiter.
Als wir mit unserem Abendessen aus dem Sandy Lake hinaus auf den Big Salmon Lake kommen, treffen wir auf Gus und Mike, die ebenfalls fischen waren. Gus nimmt Wilhelm und mich auf den Haken, Bruno und Ruthard ziehen es vor, bis zum Lagerplatz zu paddeln. Es dauert nicht lange, da kommen auch schon Bruno und Ruthard. Dieser herrliche Platz unter lichten Bäumen beherbergte einst ein Jagdcamp. Davon zeugen eine alte Hütte, ein Tisch, eine Stange zum Anbinden von Pferden und herumliegende Geweihe. Vom Canal Road bahnte sich ein Trail bisher her, der längst überwuchert ist. Die Location bietet, jedoch für Paddler, die den Big Salmon befahren wollen, für längere Zeit die letzte Möglichkeit, wenn auch beschwerlich, mit der Zivilisation in Kontakt zu bleiben. Gus und Mike haben bereits vor Stunden hier ihr Lager aufgeschlagen, bevor sie wieder hinaus auf den See fuhren, um zu fischen. Bald hat sich jeder von uns einen ebenen Zeltuntergrund gesucht und es wird wohl für Wochen das letzte Mal sein, dass wir an einem richtigen Tisch sitzen. Zu Hause in Hamburg träume ich sinnbildlich oft davon, derartig frischen Fisch wie hier auf unseren Touren in die Pfanne zu bekommen. Und überhaupt, der Fischreichtum in diesen nördlichen Naturflüssen ist unermesslich. Besonders völlig unberührte Gewässer wie zum Beispiel der Minor River oder der Whitestone River, die ich vor Jahren befahren habe, sind so voller Fisch, dass ein einziger Wurf mit der Angel dir 100%igen Erfolg garantiert. Aus dem Magen von dem Hecht ein halb verdauter anderer Hecht. Kannibalen. Die sind Kannibalen, ja. Rein ins Netz damit. So, zum Kühlen. Damit er schön kühl und frisch bleibt. Ja. Go on. Only dieses Arme. Huh? Das ist kein Arme. I never liked metal because that takes the heat away too fast. That is very easy to clean. With sand. But it takes the heat away. Because the snow is so deep, 1 mile, and she's very, very tired. So then she jumps on the snow machine and we go together. That's why I like the dog. She's a companion.
sind also hier über die South Canal Road zum Quiet Lake gefahren und sind hier, wo die Straße den See wieder verlässt, eingestiegen, sind durch den Quiet Lake gepaddelt, haben am Ende des Quiet Lake Lager gemacht und am nächsten Tag durch den Sandy Lake bis in den Big Salmon Lake gefahren, wo wir jetzt hier unser Lager haben, etwa 2 Kilometer vor Ende des Sees bzw. vor Beginn des Big Salmon Rivers. Von da an werden wir dann den ganzen Big Salmon in den nächsten Tagen runterfahren. Bruno versucht von dort oben auszumachen, wie das Wetter in den nächsten 4 Wochen sein wird. Tja, und dann gibt es eine Lektion von Ruthard zum Thema richtiges Filettieren von Fischen. Leise, leise, nix sagen.
Gus und Mike verabschieden sich, fahren zurück nach Whitehorse. Von nun an werden wir für lange, lange Zeit kein Motorengeräusch mehr hören. Nun gehört der Big Salmon River uns. Bis zur Einmündung in den Yukon liegen 330 Kilometer vor uns. Von dort sind es nochmal 516 Kilometer, also insgesamt 850 Kilometer bis Dawson City. Ja, da rutschen wir drüber. Lass ihn so fahren. So drüber. Die erste Überraschung hält der Fluss, der eingebettet zwischen den Pelly Mountains und der Big Salmon Range daherschlängelt, bereits nach wenigen 100 Metern für uns bereit. Warum sind wir da nicht durchgefahren? Ja, ich wusste nicht, dass du da durchfahren willst. Alles verblockt. Wir kommen jetzt hier an den Hang, dann ist es aus mit dem Verblocken stellen. Dann wird er viel langsamer, der Big Salmon. Und ja, eigentlich sollte dann die nächsten 30, 40 Meilen überhaupt keine Probleme machen. Ja, wenn das alles ist, das ist ja der Miner schlimmer gewesen. Ja, viel, ich sage, der Miner ist viel schwieriger, ne? Das war ja harmlos. Ja, bisher. Man muss sich halt immer die ersten Tage ein bisschen daran gewöhnen. Ja. Da vorne dürfte aber noch eine Verblockung sein, bevor der Fluss macht dann eine ganz scharfe Linkskehre. Aber im Vergleich zu Logjams, die ich auf anderen wilden Flüssen hier im Yukon erlebt habe, ist dieses Flüsschen mit seiner braven Strömung geradezu harmlos. Ja, da vorne könnte noch was sein. Fragt sich, ob wir nicht gleich treideln, also gleich da wieder rausgehen. Was machst du jetzt? Also wir rollen jetzt die Kanus über diese Holzrollen hier rüber, bis das Wasser wieder frei ist. Dabei werden 3 die Kanus ziehen und einer muss immer die Rollen nach vor auswechseln. Wie sieht's aus da unten? Es ist da unten eine scharfe Rechtskehre, da können wir aber vorher rechts auf einer Sandbank anlanden, ohne Schwierigkeiten. Die Strömung ist nicht sehr stark. Hier liegt ein kaputtes Kanu. Das hat das Eis schon anständig reingehauen. Also wir fahren da runter. Wir fahren jetzt bis, Wo da die- vorne ist so eine kleine Sandbank auf der rechten Seite. Und da müssen wir Dann wieder tragen. müssen wir wieder, nee, ich weiß nicht, vielleicht geht es sogar, man sieht nicht so gut. Beim Treideln, was wir gerade tun, fallen mir die Goldgräber und Glücksritter ein, die zwischen 1896 und 98 diese Flusssysteme als Transportwege nutzten, um nach Dawson City, dem Eldorado des Nordens, zu gelangen. Und sie waren nicht so leicht bepackt wie wir, mussten sie doch Ausrüstungsgegenstände und Lebensmittel in großer Menge mit sich schleppen. Okay.
halten. Da liegt ja noch ein Kanu. Oh, da haben die ja viel Schrott gemacht hier, die Jungs. Ja, die sind von oben dann runter. Da liegt eins und da liegt noch eins. Oh, das kann nicht wahr sein. Aber wenn man sieht, wie die auch ausgerüstet sind, die beiden auch heute, nicht? Tja, Überheblichkeit ist unangebracht. So werde ich hier eine Geschichte einbauen, die folgenden Hintergrund hat. Alle Rohkassetten dieses Films waren im Herbst 1995, also nach meiner Rückkehr von dieser Flussfahrt nach Deutschland, spurlos verschwunden. Nach 2 Jahren Trauer ermunterte meine Frau Reni mich, doch noch eine letzte Kanutour in Kanada zu machen, um ähnliches Filmmaterial zu sammeln wie dieses hier. 1997 war es dann soweit. Mein Hamburger Freund Gerd Vogt und ich ließen uns zum Whitestone River einfliegen, einen Fluss, den ich 1985 bereits einmal mit Bruno befahren hatte. Den Whitestone River haben Bruno und ich uns seinerzeit auf dem Landweg durch den dichten Busch erlaufen. Für 12 Kilometer benötigten wir 7 volle Tage. Der Whitestone floss damals im Gegensatz zu der gleich erzählten Hochwasser-Horrortour als harmloses Flüsschen durch einen extrem heißen und trockenen Sommer. Bei dem gleich gezeigten Kanuunglück verloren wir viele unserer Sachen, unter anderem auch meine Hauptkamera und einige Filme. Daher kann ich in den gleich folgenden Szenen nur mit qualitativ schlechten Fragmenten dienen. Viele Jahre später tauchte dann dieser Film über den Big Salmon River wieder auf. So ist es halt, wenn man in einer riesen Altbauwohnung wohnt und keine Ordnung hält. Ja. So weit man zu Regenwolken, böse Vorboten. Noch nahm sich alles ganz harmlos aus und wir hatten keine Ahnung, was uns noch blühen sollte.
ins Gestrüpp gekracht. Und dann macht es Brrrr. Und da bin ich nicht ganz sicher, ob wir jetzt hier da fahren sollen. Meiner Ansicht nach sollten wir noch so lange abwarten, bis wir hier nicht mehr sein können. Dann müssen wir aufbrechen. Und da es aber jetzt nicht mehr regnet, schon seit 1,5 Stunden, besteht eine kleine Hoffnung, dass es nicht bis da vorne hinsteigt. Dann können wir in aller Ruhe die Abreise vorbereiten. In aller Ruhe die Abreise vorbereiten? Daraus wird wohl nichts. Ganze Wälder trieben vorbei. Der ständig steigende Fluss zwang uns auf das hohe, aber bewaldete Ufer. Bärenkontakt wäre das Wenigste, was wir hier auf dem Wildwechsel noch gebrauchen könnten. Wir verbrachten mehrere Tage in starrer Lähmung, paddelten nur kurze, ausgescoutete Stücke. Als der Wasserstand fiel, fuhren wir los und direkt in unser Unglück. Was war geschehen? Ein Sweeper, ein sogenannter Besen, fegte uns in einer höllischen Außenkurve vom Boot. Anstatt uns selbst zu bergen und an das nahe Ufer zu schwimmen, verfolgten wir unser kieloben schwimmendes Kanu. Nach mehreren Kurven landeten wir in diesem Holzverhau. Ich wurde sofort unter diesen gedrückt. Drücken tat auch meine Schwimmweste, und zwar nach oben. Ich war eingeklemmt, kam nach vorne gegen die Strömung nicht mehr heraus, wusste, das ist dein Ende. Irgendwie kam ich dann doch noch nach hinten hin frei, zog mich hoch, sah Gerd dort bereits apathisch hocken, spuckte weißen Schaum, wunderte mich, dass ich noch atmete. Mir quoll noch eine Stunde Schaum aus dem Mund. Ein kurzer Ausflug weg vom Fluss zeigte mir, dass das ganze Flusstal bis hin zu den Bergen überschwemmt war. Ja. Gerd hatte keine Schuhe mehr. Rot-Crow war 650 Kilometer entfernt, meine Kameraausrüstung zerstört, etliche Dinge der Ausrüstung verloren und das Kanu ein Wrack. Zum ersten Mal auf all meinen Touren hatte ich einen Notsender dabei. Das Signal wurde, wie wir später erfuhren, ganz am Ostende von Kanada empfangen. Anhand der übermittelten Koordinaten fand uns ein Hubschrauber bereits 4,5 Stunden später. Die jetzt gezeigten Bilder übrigens entstanden durch eine schlichte Reservekamera. Ja, ich zitter eben. Mir ist heute das Leben geschenkt worden. Ich war mindestens eine Minute eingeklemmt in diesen Balken unter Wasser. Nur Gluckern gehört, an mein Enkelkind gedacht und habe zu viel Wasser erbrochen hinterher. Aber wir haben das Leben. Wir haben das Leben wieder. So also klingt jemand, der gerade das Datum seines 2. Geburtstages erfahren hat. Die Meldung der Notstation von Trenton an Dawson City. Someone is in distress. Please investigate.